Eine wunderschöne, liebe Bände, Leute. Wir müssen wieder reagieren. Ritual Mortis, Suffer at Will. Das Ganze wird zur Verfügung gestellt von Slam World Wide Shut. Da gerne macht vorbei und natürlich auch gerne bei den Bands. Die würden sich riesig drüber freuen. Lasst ein bisschen Liebe da. Wir legen los. Ich bin sehr gespannt. Oh, cooler Schriftzug. Sogar lesbar. So auf jeden Fall mäßig. Chaos reigns. Okay. Das ist richtig schön. Richtig schön als Death Metal dabei. Ist ja schon etwas zu schnell. Es ist zu schnell. Alter. Oh, hi. Okay, gut. Das passt auf, ob du es echt Jesus. Ich bin ein bisschen überfordert, muss ich sagen. Alter. Boah, entspannt euch, Leute. Krass. Boah, entspannt euch, Leute. Krass. Oh, Solo-Time. Schön. Krass. Das hat ja so ein bisschen was... Ich weiß nicht, so etwas Arabisches irgendwie. Cool, okay. Gefällt mir. Das finde ich super divers. Geil. Krasser Song. Es gibt wieder super viele Ebenen drin. Oh, okay. Go! Oh, don't tell me twice to go Boah, was ein Ende, krass Song, also wirklich ein geiler Song Ja, hört auf jeden Fall mal rein Ritual Mortis, sehr schöne Band Sehr geiler Song, hat mir viel Spaß gemacht Ich musste mich am Anfang ein bisschen eingrooven Der war ganz schön, ja, dissonant Ja, also super krass arhythmisch, aber geil Richtig cool In dem Sinne, bis zum nächsten Video Ciao